Die Nacht senkt ihre weichen Arme, wie über die Welt in sein Bedroh, schließt ihre Augen am Erbarmen, die Dunkelheit deckt alles zu. Für kurze Zeit, wir finden Frieden, der Schlaf lockt und Vergessenheit, Geschichten, die wir heut geschrieben, sind nicht für alle Ewigkeit. Nur kurz, wie auf der Erde weinen, nicht immer bleibt etwas zurück, manche Wunde würden wieder heilen, nicht alle finden etwas Glück. Vielleicht manch einer hat gesehen, die Unschuld uns schon früh geraut, der Geist zu kleiden und zu verstehen, einnehmen kann, wie er glaubt. Der Morgen von allein wird kommen, die Hoffnung dann erinnert, wir haben uns viel von gelangen, denn irgendwo ist immer noch.